Johann Bunte, das Bauunternehmen, seit 1872 in Papenburg zu Hause. Hier laufen die Fäden zusammen für unsere Niederlassungen, Baustellen und Tochtergesellschaften. Tradition baut Zukunft. Dynamisch, innovativ, nachhaltig. Dafür steht unser Team. Effizient, flexibel, kommunikativ. Wir verbinden Menschen, deutschlandweit, sowohl im klassischen Straßenbau als auch über Ingenieurbauwerke. Wir sorgen für optimale Abläufe bei Tief- und Erdbaumaßnahmen. Wir bauen. Mit unserem eigenen modernen Maschinenpark und hoch engagierter Mannschaft. Wir optimieren Wasserstraßen, errichten Schleusen. Durch uns legen Schiffe ressourcenschonend Meilen zurück. Wir ermöglichen Mobilität, wegweisend auf tausenden Kilometern Straße und realisieren den Asphalteinbau über verschiedene Ausführungsverfahren. Unsere Einbauzüge und kompetenten Kolonnen sorgen dafür, dass sie schnell ans Ziel kommen. Wir schaffen urbanen Wohnraum, entwickeln Immobilien und bauen schlüsselfertige Gebäude zum Wohlfühlen, Handeln und Arbeiten. Intelligente Gebäudetechnik, moderne Baustoffe und Materialien sowie erneuerbare Energien sind das Fundament für nachhaltige Projekte. Wir sind bunte. Vom Infrastrukturbau über den Ingenieur-, Wasser- und Brückenbau bis hin zum Schlüsselfertigbau und der Projektentwicklung. In fünf Geschäftsfeldern, überregional, erfolgreich, tätig. Seit 150 Jahren hoch motiviert im Einsatz. Gestern, heute und in Zukunft.